Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Es ist Mittwoch, das heißt, es hat schon wieder, wie immer, ein Update gegeben. Und ja, heute ist der 22. Oktober, es gibt neue Fellfarben. Ein neues Urpferd, ein Criollo und ein Friese, ich hole mir alle drei. Plus noch eins zusätzlich, wo aber schon länger draussen ist. Dann gibt es neue Outfits, der Winterjob und ich weiß grad weiter vom Galoppierer. Genau. Aber ich hab gedacht, ich gehe zuerst shoppen. Was denn sonst? Genau, es gibt auch eben, wie gesagt, schon neue Outfits. Das kann ich mir jetzt mal anschauen. Ich habe noch 8000 Star Coins. Ich hoffe, das langt. Ah, ich habe doch gewusst, dass da noch ein Shop kommt. Winter Schätze. Wie cool ist das? Wie heißt das? Phantomfee. Ah, wie cool. Das ist genau das, was mir auf dem Account noch fehlt. Wo aber die Uni, also mein anderer Account, schon lange hat. Okay, Leute. Ich werde arm. Ich werde so etwas von arm. Aber zuerst, okay, in dem Fall. Es gibt ja noch irgendwie neue Outfits. Das. Cool. Wow, das ist schön. Okay, es passt überhaupt nicht zu der Frisur. Aber das ist schon mal lässig. Wie cool. Ist da etwas Neues? Nein. Okay, dann würde ich sagen, ich kaufe mir zuerst Rösser, bevor ich da irgendwie aus Versehen zu viel Starcoins ausgebe. Weil ich habe noch einigermaßen Licht, die ich verkaufen kann. Genau, ich habe vor, mir da eins von denen da nochmal zu kaufen. Ja, Betonung auf nochmal. Ich habe da schon alle, aber ich möchte den unbedingt nochmal. Das Odra. Weil der sieht aus wie ein Sternenhimmel. Oder so wie eine Galaxie oder so. Und das finde ich so geil. Darum, ich habe den perfekten Namen für das Ross gefunden. Also werde ich das jetzt drum nochmal kaufen. Und ja, du wirst nämlich eine Coffee Flash. Was? Coffee Flash? Cool. Nämlich Star. Ups. Field. Vielleicht kennt jemand von euch Starfield. Das ist ein mega cooles Weltraumspiel. Und ja, in letzter Zeit liebe ich das Weltall wieder so. Also ich habe es schon immer geliebt, aber in letzter Zeit ist es ein bisschen, ja, ein bisschen stärker als sonst. Ja, du bist, bist du zeitlos oder bist du erwachsen? Weißt du was, du bist zeitlos. Ein zeitloser Hengst. Perfekt. Dann würde ich sagen, der Starfield, oh, so ein passender Name, ist gekauft. Willkommen, Starfield. Oh, ich finde das Ross so toll. Ja, so tue ich meine Rösser, wenn ich hätte, auch immer streicheln, so mit 10 Meter Abstand. Aber dich tun wir in den Stall schicken, weil ich reite dann später eins von den neuen Fellfarben. Gut, dann hätten wir das Starfield. 7000, ich hoffe, das langt. Gut, dann geht's weiter mit den anderen Pferdekäufen, würde ich mal sagen. Also Quest spiele ich für mich allein, die nehme ich nicht auf, weil ich habe da den Rest alles auch nicht aufgenommen, also dann wäre das ein bisschen komisch, wenn ich plötzlich das aufnehme. Okay, die anderen stehen an der gewöhnlichen Ort, also zuerst gehe ich zum Friesen, der steht beim Mittelalterlager. So, ich freue mich schon die ganze Zeit extrem auf den neuen Friesen, weil ich habe den absolut perfekten Namen für den. Was sind jetzt nochmal? Da steht er. Und der Name passt so krass zu dem. Ich finde ihn so toll. Okay, aber zuerst mal die Mähne. Wow, das ist cool. Oh mein Gott. Wow. Okay, irgendwie steht bei dem alles. Ich meine, es steht dem alles. Irgendwie, es sieht alles mega toll aus. Was passt jetzt am meisten? Ich finde alles mega cool. Das sieht halt richtig speziell aus. Aber irgendwie das ist auch mega toll. Aber das irgendwie auch. Also die langen Mähne nehme ich schon mal nicht, die passt nämlich nicht. Weil das Ross sollte auf einem von meinen Figuren basieren. Genau, und darum habe ich den perfekten Namen. Also ich schreibe auch Geschichten und da habe ich eine Figur, wo ich das Ross nach dem benennen. Ich würde sagen, ich nehme die Stehmähne. Ist jetzt eine echt schwierige Entscheidung, weil irgendwie fast alles mega toll aussieht. Das da. Nein, ich glaube, das schließe ich mal aus. Es ist gar nicht mal so einfach. Okay, wenn ich mal von der Seite anschaue, was passt jetzt mehr? Nein, ich glaube, ich nehme die da. Gut, und ich weiß schon, wie ich dich nenne. Der Space Boy. Das ist der Spitzname von meinem Lieblingscharakter aktuell. Also irgendwie tut es immer so ein bisschen schwanken zwischen Lieblingsfiguren. Ja, einmal ist die Hauptfigur und jetzt wieder, dann ist es ein anderer geworden und jetzt ist halt mein Space Boy, der mein Lieblingscharakter ist. Genau, du bist aber ein erwachsener Hengst, genau. Und dann würde ich sagen, der Space Boy ist gekauft. Oh mein Gott, ich habe einen. Willkommen, Space Boy! Oh, wie er schon daherläuft. Schade, dass er blaue Augen hat. Wenn er braune Augen hätte, würde es noch viel mehr passen. Aber dich tue ich jetzt reiten. Weil du bist jetzt mein neuer Favorit. Ich habe den Space Boy. Ich habe mich schon seit den letzten 2 Tagen enorm auf das Ross gefreut. So schnell verpflegen. Und der Space Boy ist Level 2. Hey, oh, ganz ruhig, mein Großer. Genau, irgendwie hat das Ross vielleicht nicht unbedingt Weltall-Vibes. Aber für mich halt irgendwie halt so grau, weiß, schwarz. Wie ein Space Shuttle. Aber Space Shuttle gibt's leider nicht als Name. Es wäre zu schön, wenn es es gäbe, aber nein, es gibt's nicht. Genau, dann das Rüstung hole ich dann später oder suche ich dann später mal. Oh, ist das Ross toll. Es passt so perfekt zu ihm. Okay, der nächste steht auf Südhof, der Criollo. Da habe ich auch schon einen Namen. Aber, nein, war für den Criollo nicht, aber für das Urpferd, wo ich dann nachher gehe, habe ich schon einen passenden Namen. Eine Mittelaltermusik auf Südhof, nice. Ah, Space Boy. He learned the weight of gravity and what it means human. Das bin ich gerade aus Versehen Angewöhnung vom ständigen Leveln. Dass ich gerade aus Versehen automatisch zu den Rennen geritten bin und statt zu den Rösser. So, da steht er schon. Der da ist neu, da in der Mitte. Aber wie nenne ich dich? Er ist mega, mega schön. Vielleicht mit einer anderen Mähne. Nein, den mag ich irgendwie nicht. Also ich muss zugeben, ich bin kein Fan von den Criollos. Aber ich finde den trotzdem enorm toll. Von der Farbe her. Er ist schon mega schön. Was mit Schein? Wie nenne ich dich? Gibt's our Hinder? Our, ja, oh mein Gott. Golden Hour. Die goldige Stunde. Wenn die Sonne langsam untergeht und alles so ein bisschen goldiges Licht taucht. Das nennt sich die goldige Stunde. Ich bin mal während der Golden Hour rausgegangen, fotografieren und die Bilder sind so gut geworden. Ja, du bist der Golden Hour. Irgendwie passt das perfekt. Ja, du bist ein erwachsener Hengst. Gut, dann würde ich sagen, der Golden Hour ist gekauft. Hi Golden Hour. Hallo, schön, dass du da bist. Ja, aber dich tue ich jetzt in den Stall schicken. Dann haben wir das Urpferd in Redwood Point. Dann geht's gerade mal dort hin. So, komm, Space Boy, wieso springst du nicht? Übrigens, in meiner Geschichte spielt der Space Boy, also ich nenne jetzt nicht seinen wirklichen Namen, spielt der Star Stable, so, um sich ablenken und von seinen Problemen ein bisschen wegzukommen und so. Und ja, aber ich glaube, ich mache mal ein detailliertes Video dazu. Wo ich so ein bisschen meine Charakter vorstelle und so ein bisschen erzähle, was sie so die Hintergrundgeschichte und so von ihnen ist. Und ja, da steht es bereits. Bei dir weiss ich schon den Namen. Ich werde dich nach etwas aus meinem echten Leben benennen. Vielleicht sogar mit dieser Mähne. So. Ja, wie ein knuffiger Teddybär. Ach, süß. Das sieht eben auch ziemlich wild aus. Oh nein, die finde ich toll. Du bist nämlich der Kofi und La. Das hat mehr oder weniger im Namen. Ich möchte ihn Afila nennen. Das benannt nach meinem Äffli. Und ich finde es auch nicht perfekt bei dem Ross. Ich weiß nicht, wieso, aber ich finde, die Mähne ist richtig toll. Du bist aber. Nein, rein theoretisch ist er vielleicht sogar schon ein Senior. Nein, ich bin eher erwachsen. Nein, du bist ein junger Hengst. Wieso nicht? Dann würde ich sagen, der Kofila oder auch einfach der Afila ist gekauft. Hoi, Afila. Hello. Er ist so toll. Ich finde die Mähne so cool. Wer sich die ausgedacht hat, der ist toll. Ob ich dann mir in den Stall schicken? Weil ich schaue sie mir nachher. Hoi. Ich schaue sie mir nachher alle zusammen nochmal an, die ich gekauft habe. Gut, und jetzt geht's ab shoppen. Ich bin schon auf Entzug. Nein, Quatsch. Also mal schauen, wie ich das irgendwie kann machen. Oh, der, wie heißt der? Wie heißt der? Ah! Komm, ich will jetzt wissen, wie der heißt. Star Wars. Oh, der hat auch etwas mit dem Weltall. Sternenwanderer. Cool. Aber die ist Level 26, Respekt. Star Wanderer. Ist ein cooler Name. Aber er nicht toppt mein Space Boy. Gut, ich habe ja auch einen Grund, wieso ich ihn so nenne. Also ab shoppen. Let's go. Shopping Nummer 2. Mal schauen, ob ich da ein Zeitraffer wieder machen werde oder nicht. Ich glaube schon. Oder ich schneide einfach jede Menge raus. Irgendetwas von dem. Okay, und wie heißt der da? Creed. Cool, das passt aber auch. Gibt's etwas Neues? Nein. Gibt's. Ja gut, da. Logisch gibt es etwas Neues. Okay, Leute, ich werde extrem arm. Ich muss erst schnell mein Inventar ein bisschen leeren. Ich habe jetzt noch 4500. Meine Starcoins, die leiden. Alter, wird immer voller. Hei, hei. Gut, jetzt habe ich ein bisschen Platz zum Shoppen. Okay, legen wir los mit Phantomfee. Kannst du das tragen? Phantomfee? Nein. Obwohl, es passt vielleicht ein bisschen. Was gibt es da sonst etwas verpassen würde? Oh mein Gott, ich bin so arm. Oh no. Waaglässig. Cool. Irgendein Set, das zu dem Ross passt. Vielleicht eines von den neuen. Ich schaue es mir da mal schnell an. Was sind die dahinter? Nein, Quatsch, nicht da. Ich glaube, da. Genau. Wird vielleicht sogar. Also das mit Katz schon mal nicht. Was da? Okay, das passt fast perfekt. Aber ist das? Das ist vollständig, oder? Wow, wie. Cool! Der Handschmuck ist mal geil! Wow, du kannst richtig cooles Cosplay machen. Also, ich meine. Okay. Schade, dass da die Satteltasche fehlt. Die hätte ich jetzt gern. Egal. Ich will jetzt nicht so viel ausgeben. Also pro 6000 kann ich mir damit. Okay, könnte man die beiden da kaufen. Dann hole ich mir zuerst die teuren Sachen. Okay, ehrlich gesagt, das mit der Katze hole ich mir nicht unbedingt, weil ich bin nicht so ein Fan von Katzen, obwohl ich selber mal hatte. Genau darum bin ich nicht mehr so Fan von Katzen. Dann würde ich sagen, hole ich mir nur das Untoter Traum und gehe nachher im Vintage Shop ein bisschen shoppen. Okay, dann let's go, würde ich sagen. Okay, aber ich würde sagen, ich mache es da nicht mehr allzu lang. Genau, ich habe noch mal, was, ich habe noch wollen meine Rösser zeigen, die ich mir da gekauft habe. Pferdespielzeug für Space Boy. Also, da sind ihr schon, hä? Meine vier Rösser, die ich da heute gekauft habe. Also, wir hätten einmal den Golden Hour, den Criollo. Dann haben wir den Space Boy, mein Favorit von all denen. Mit der perfekten Ausrüstung. Gut, vielleicht nicht unbedingt perfekt, aber sehr schön. Der Starfield, natürlich benannt nach dem Weltallspiel, das ich mega gerne habe. Und zu guter Letzt der Afila oder einfach der Kofila. Man sagt Fila im Namen, da fehlt halt nur noch ein A vorne dran, dann wäre es vollständig. Aber ja, genau, das wären so meine Rösser, die ich da gekauft habe. Okay, dann würde ich sagen, wäre es das für heute Video, geht es doch schon an, über 30 Minuten, also über eine halbe Stunde. Und ja, dann würde ich sagen, hoffentlich hat euch das Video gefallen, ich habe ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.